Der blaue Himmel ist jetzt grau, die Sonne scheint grau, die Wolken grau, es tröpfelt und ich sehe einen Regenbogen. Seine Farben sind aber irgendwie komisch, gar nicht grau. Lilla, Popo und Violett konnte ich eigentlich noch nie auseinanderhalten. Rosa und Pink. Das ist die Regenbögin am Himmel. Eine Regenbögin in den Farben Lilla, Popo, Violett, Rosa und Pink.